Moin Leute, und heute werde ich diesen Energy Drink aus Polen testen. Der heißt Iron Shot Zero. Und ja, also an erster Stelle, es tut mir leid, dass dieses Video so wackelt, da ich mein Kamerastativ vergessen habe. Perfekte Grundlage. Und es wird jetzt wahrscheinlich auch schwierig sein, die hier zu öffnen. Aber ich werde das schon irgendwie hinbekommen. Hoffentlich. Ohne dass mir die Dose gleich runterfällt. Ah. Ich bin sehr gespannt, wie dieser Energy hier schmeckt. Und es riecht für mich schon mal nicht sehr lecker. So, jetzt kippe ich das hier erstmal rüber, damit wir auch sehen, was der für eine Farbe hat. Ja. Eine gelbe. Eine gelbliche Farbe. So sieht der jetzt aus, der Energy. Da hinten der schwarze Punkt hier. Die schwarzen Punkte hier hinten. Das ist nicht vom Energy, das ist von dem Becher. So, dann würde ich mal sagen, dass ich den jetzt mal probieren werde. Und ja, meine Meinung dazu sage, aber so wie der riecht, denke ich mal nicht, dass der mir jetzt schmecken wird. Ja, mir schmeckt es nicht. Das ist. Also mir schmecken meistens die Energies, wo jetzt eine Frucht drin ist, zum Beispiel jetzt wie bei Rockstar. Rockstar Blueberry, halt da wo eine Frucht drin ist, die schmeckt mir viel besser als da wo jetzt keine drin ist, wie Beispiel jetzt bei dem hier. Und also mir schmeckt es nicht so. Lesen kann man hier hinten sowieso nichts. Außer ihr könnt Polnisch, dann könnt ihr es natürlich lesen. Ja, aber sonst wird es wahrscheinlich schwer. Polnische Dosen haben keinen Pfand, also kann ich die hier danach auch wegschmeißen. Ja. Also, ja, nochmal mein Fazit, das ist jetzt, wen Energy ohne Früchte schmecken, für den ist es was. Ja. Aber wie jetzt bei mir hier, die jetzt nur Energy lieber trinken, wenn da jetzt Früchte dabei sind, dann für die ist es auf jeden Fall nichts. Also für mich ist es nichts. Und ja, das war es dann auch mit dem Video. Ein bisschen kurz, aber ich hoffe, es hat euch trotzdem ein bisschen gefallen. Nö. Und dann würde ich sagen, haut rein, bis zum nächsten Mal und ciao. Я тащусь от колотушек.